Moritz warte. Charlie frisst wie eine Sau und bekleckert und auch ihren Kumpel. Charlie, Charlie, guck mal wie du ausschaust. Ja, hinter dir. Du hast Moritz bekleckert, du Ferkel. Oh Gott, jetzt nehme ich dir meinen Löffel weg, Moritz. Guck mal wie Momo aussieht, du Ferkel. Guck mal wie der aussieht, wie ein Schwein. Na toll, jetzt sehe ich auch so wie ein Schwein. Aber naja. War Momo? Du verzeihst es ihm. Oder, Momo? Verzeihst du ihm? Ja, war deine Freundin Charlotte. Und Momo sieht so aus, wenn Charlie Joghurt gefressen hat. Hopp, hier Charlie. Ne, nicht den Löffel wieder. Uah, Ferkel.